Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich habe gedacht, in diesem Video zeige ich euch meine Best-ofs oder einfach lustige Stellen aus meinen privaten Level Talks. Ich habe schon ein paar Mal gesagt, dass ich private Level Talks aufgenommen habe, und zwar ziemlich viel eigentlich. Und ja, da kommen wir jetzt einen Einblick über in meine Level Talks. Und ja, so mit den Highlights und alles. Hoffentlich gefällt es euch, hoffentlich kann ich euch ein unterhalten damit und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao. Mal schauen, oh ja, das Was? Ist ja da tausendmal besser. Jetzt bin ich da in SSO am Spielen XDOK, ja schon besser. Oh ja, Tat und Stopp stand prima nach vor. Hinter, vor, hinter das Doofe. Jumpy P am Band, letzter Platz. Nun, wenn jemand kommt, wäre ich hätte je. Louis, Lu, la, la, Lucy, random, Lucy, Lucy, Lucy. Diktierfunktion ist. Oh, ich habe gestern eine gegen 100 geschaut. Und die eine, die war schon ein bisschen älter gewesen. Also bei so jemandem erwartest du, dass man natürlich ein bisschen etwas weiss und so. Und die erste Frage war, da haben sie das Bild von einer Collegejacke gezeigt. Und dann gefragt, wie heisst das Kleidungsstück, das gerade gezeigt worden ist. Dann ist eine Collegejacke und nochmal zwei Antworten gewesen. Und ich habe genau gewusst, was das ist. So durch GTA, glaube ich, habe ich es gewusst. Und dann nimmt die einfach, die hat drei Joker und der ABC. Und die nimmt einfach B. Und B ist etwas anderes. Und ich so: Fräulein, nein! Und sie ist sich nicht so sicher gewesen, hat trotzdem keinen Joker genommen. Das ist ja 2 Minuten auf der Bühne gestanden. Nicht länger. Es ist so peinlich gewesen. Vor allem, die meisten haben es so gewusst. Aber ich kann richtig viel Level Ausrüsser. Ich habe halt wieder mal auf der Vintage ein bisschen zugeschlagen bei den Morgans. Da haben dort einfach ein paar Rüsser gekauft. Und sind alles Fehlkäufe. Es ist so schlimm. So, jetzt die Aurora. Eigentlich heissen die ja anders, aber ich nenne es so, wie ich es genannt habe. Oh Gott, was? Ich nenne es so, wie ich es genannt habe. Ja, macht Sinn. Hoppala. Okay, der hat mich jetzt fast gehabt. Oh nein! Das ist auch so ein schwieriger Sprung zum Teil. Nein, was blockiert denn da jetzt wieder? Menno, schaffe ich das noch? Ach komm jetzt, was? So. Oh, nice. Okay, spannend. Hui! Bitte auch einfach nicht an. Alter, wie geil. Ah, okay, schade. Ah, ich bin so nervös. Ich hasse Jumpy Ride, aber ich muss es, um die eine Quest können abschliessen. Es ist so doof. Ich kenne ihre Videos. Alter, ich habe schon wieder von ihr geschaut. Ja, hoi du. Nervös, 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 nervös. Ich bin so nervös, ich hasse das. Normalerweise reite ich einfach keine Jumpies, sind sicher schon hure viel. Schon viel. Was schon gemeint? Handtalent. Wer nennt so das Handtalent? Biol? Was soll das? Biol. What the heck? Nein, ich will da raus. Komm schon, lass mich raus. Ah. Ah. Oh, ich hasse. Puh. Alle meine Käse schwimmen in den Mund. Schwimmen in den Mund. Ja, der lecker Käse, der ist so gesund. Der ist echt nicht gesund. Gut, vielleicht dann so ein Stück oder so, aber wenn es viel ist, ist der garantiert nicht gesund. Sodeli, grüezi, salut Jelena, hast du gut? Ja, ich nicht. Ade, merci. Ja, aber ich habe eine Stelle. Ja, so, ich habe eine Netze. Wuhu! Was ist die Mehrzahl von Moos? Nicht Mösen. Die Mösen.